Wat is de Weg? Wo sagt die Karten? Aha, das is ja. Könnt stimmen. Dann mal wacht, ich komme. Ob das Eisen? Ich frag se mal. Du, wart einmal. Wer wohnt das da? So, da haben wir's auch verbessert auf 18. Hey, das ist doch frostig, aber gemütlich. So, da haben die Fischer ihr Unwesen getrieben. Wenn's so weitergeht, dann stink ich bald voll Silber und Gold. Womit der sagen, die Dämmerwacht. Jawohl. Die haben jetzt worden. Und in der Dämmerwacht, da hausen die Vampirjäger. Die brauchen nur wie mich. Pass auf, wer ist das da? Der Durak. Aha, der ballert da rum. Kumpel, warte mal. Sieh an, sieh an, ihr habt es geschafft. Gut. Noch nie eine Armbrust gesehen, wie? Überrascht mich nicht. Ist eine Spezialität der Dämmerwacht. Gibt nichts Besseres, um Vampire zu erledigen. Hier, nehmt diesen und probiert ihn einmal aus. Ihr solltet damit umgehen können, wenn ihr wirklich der Dämmerwacht beitreten wollt. Eine Orkfestung. Die bekannteste Festung ist Dushnik Yal. Hier, ich markiere den Standort für euch. Aha. Ja, bitte, jetzt haben wir eine Armbrust gekriegt. Schauen wir mal. Hirsch, bring ihn in Sicherheit. Der Killerkater ist da. Der schreckt vor nichts zurück. Hirschi Brotti, hätte nicht schlecht. Ja gut, der wollte so. Hirschfell. Ich weiß nicht, aus Hirschfell kriegt er Leder. Wobei, das gleich mal zusammen. Neue Rekruten. Neue Rekruten, warum? Wird entscheiden, ob ihr das Zeug dazu. Bin der Lotto. Nur zu. Das ist grad meine Gefährtin. Er ist gleich da drin. Die macht dann jeden Scheiß mit. Zwangsweise. Der Kelan. Ich sage euch, das Einzige, was mich mehr überrascht hat, als nach all den Jahren von Isran zu hören, war, dass er meine Hilfe wollte. Mir war sofort klar, dass es ziemlich schlimm sein musste. Anscheinend hatte ich recht. Ja, vor vielen Jahren waren wir beide Mitglieder der Wächter und wir waren beide unzufrieden damit. Natürlich haben sie das Herz am rechten Fleck. Aber Isran und ich, wir haben uns bei ihnen nie wohlgefühlt. Wir sind zusammengegangen, aber unsere Partnerschaft hat nicht lange gehalten. Ich war mit einigen seiner Methoden nicht einverstanden. Ja, guck mal. Da werden meine Methoden auch nicht gefallen. Die sind noch schlimmer. Warum seid ihr hier? Okay, Freunde der Nacht. Da sind wir. In der Dämmerwacht. Hey, du hier. Ihr wisst, warum ich hier bin. Die Wächter werden von allen Seiten angegriffen. Tolan. Die Vampire sind viel gefährlicher, als wir gedacht haben. Und jetzt wollt ihr euch mit der Dämmerwacht in Sicherheit begeben. Wie? Ich erinnere mich dran, dass Bewahrerin Carcette mir erzählte, dass Festung Dämmerwacht nur noch eine heruntergekommene Ruine ist, deren Aufbau die Mühe nicht wert ist. Rüstung 40. Und jetzt? Genau, taugt der was. Leichte Rüstung. 54. Wobei die meisten trag ich grad wegen der 20 Punkte, gell? Weil ich mehr schleppen kann. Da ihr die Vampire gegen euch aufgebracht habt, kommt ihr hier und bettelt auf Krawall aus. Schutz. Isran. Carcette ist tot. Die Halle der Wachsamkeit. Jeder dort. Sie sind alle tot. Ihr hattet recht. Wir waren im Unrecht. Also wer seid ihr und was wollt ihr? Ja, Mann, bin ein neuer Rekrut. Das habt ihr richtig verstanden. Gut, dass sich die Sache endlich herumspricht. Aber das bedeutet, dass schon bald auch die Vampire auf uns aufmerksam werden. Ich brauche jemanden, der es den Vampiren da draußen heimzahlt, während wir die Festung wieder aufbauen. Tolan hat mir von einer Höhle erzählt, in der die Wächter herumgestochert haben. Scheint, als hätte es mit den jüngsten Vampirangriffen zu tun. Tolan erzählt ihm von, wie heißt die noch gleich? Trübhöhle. Ja, genau. Trübhöhlengruft. Bruder Adalwald war sich sicher, dass darin ein lang verschollenes Vampirartefakt verborgen sei. Wir haben ihm genauso wenig zugehört wie Isran. Er war in der Halle, als sie angegriffen wurde. Das reicht mir. Geht und So, die Dämmerwacht haben abgeschlossen und das Erwachen hat begonnen. Mit etwas Glück sind sie immer noch dort. Seht euch ruhig in der Festung um und nehmt mit, was ihr gebrauchen könnt. Es gibt noch nicht sehr viel, gut Stichwort. Aber wenn ihr es gebrauchen könnt, brauch ich alles. Moment, grad Kohle bringt. Moment, Gebeidel. Ja, sagt, die darf ich bedienen. Die Dämmer. Hätt was schwören können, die hätten eine Schmiede gehabt. Aha, nicht das. Wie schaut denn aus? Golderz. Da lernen wir nix. Da is es leer. Für die Armbrust brauchen wir Stahlbarren. Scheiße, die hab ich nicht. Stahlbarren. Kann man sich die schmieden? Nicht, oder? Ja, warte mal, Tränke. Immer gern gesehen. Die Veränderung verbessert auf 19. Wobei, es dauert noch ein bisschen. Pass auf, Mann. Wir bräuchten Stahlbarren. Da kann man wieder ein bisschen was ausbauen. Ja, ich seh schon, die haben nix. Die Vampirjäger. So, wie schaut du aus? Bolzen. Ja, pass auf, mit dem Song, wir zischen ab. Wir treffen uns an der Alter, widder geheißen, Isran. Ich bin fort. Bin auf der Jagd. Das ist das Mindeste, das ich tun kann, um meine gefallenen Kameraden. Isran hat eine Aufgabe für euch, wie? Ich wusste doch, dass er euch mag. Viel Erfolg. Alter, wo geht do hinten hin? Da noch versteckt? Ich schau mich noch. Da gibt's ein Geheimnis oder so. Die Moosschluchthöhle. Wobei. Möcht ich gar nicht rein. Sag mal, hab ich so viel dabei gehabt? Die Vampire, wo sind die? Da drum. Die Trübhöhlengruft. Das Leuchtfeuer löschen. Da hinten. Malborn. Wobei, ich flieg mal um. Nach Einsamkeit. Da kann man nämlich noch ein paar Sachen abschließen. Malborn. Da drin. Freunde, freut euch. Der Kater ist zurück. Ihr braucht etwas? Malborn. Der Kasperl? Gut. Wirklich? Ihr wisst, für wen sie sich entschieden hat? Ich hoffe, sie weiß, was sie tut. Also, die Sache läuft so. Ich kann einige Gegenstände für euch in die Botschaft schmuggeln. Bringt selbst nichts anderes mit. Mit den Thalmor ist in Sachen Sicherheit nicht zu spaßen. Gebt mir alles, worauf ihr nicht verzichten könnt, und ich sorge dafür, dass es in die Botschaft gelangt. Alles andere bleibt euch überlassen. Was fragt ihr mich? Sie hat versprochen, jemanden zu schicken, der sein Fach versteht. Wenn ihr tatsächlich lebend da rauskommen wollt, solltet ihr alles mitnehmen, was ihr zum leisen Bewegen und zum schnellen Töten so braucht. Das war die Nummer mit den Thalmor. Also gut. Kumpel, das dauert noch ein bissel. Mach ich anders mal. Moment, ich kann dich lassen. Wobei, da sitzt einer. Der erwischt mich. Steckt bitte nicht alles in Brand, ja? Hey, wollt ihr Fangen spielen? Nein, keine Zeit. Zeigt eure eitlen Zaubertricks einfach woanders. Mag keine Zaubertricks. Anscheinend haben die kein... Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Jawohl, mein Kumpel. Ich kann Stahlbahn brauchen. Oder? Ja, dann nehmen wir halt. Nimm 12. Eisenerz hat er auch noch. Jawohl. Die Elfenpanzerhandschuhe, braucht die einer? Eigentlich nicht, oder? Weg damit. Ihr könnt jederzeit zu kommen, So, ich bin schon wieder überladen. Oder Rüstungen braucht. Maßlos. Meine Schmiede macht niemals Pause. Du, sag mal, hast du Holz? Schaut nix aus. Was sagt er? Pass auf, ich will laden. Ich schlepp ihn hinter. Hab 48, jawohl. Das Schädel. Oh, mei besser. Will ich grad mal abliefern. Beirand, darf ich bitten? Mag ich mal. Wanderer wie ihr haben bestimmt viele Geschichten zu erzählen. Die Armbrust, der 44. Respekt. Erstaunlich is es wirklich gewesen, gell? So, wie schaut du aus? Bei den Göttern! Was für eine Magie! Hey. Da zaubert ich dir aus der Hosen. Eisenbahn, ja gut, das kommt nix so gut an.